Fünfter Tag Bringe mir heute die Seelen der Heretiker und Abtrünnigen, tauche sie ein in das Meer meiner Barmherzigkeit. Sie waren es, die meinen Leib und mein Herz, also die Kirche, während meines bitteren Leidens zerfleischten. Wenn sie aber in den Schoß der Kirche zurückkehren, heilen sie meine Wunden, und ich empfinde Trost in meinem Leiden. Beten wir für die im Glauben Irrenden. Barmherziger Jesus, du bist die Güte selbst und versagst keinem das Licht deiner Gnade, wenn er es von dir erbittet. Nimm alle Heretiker und Abtrünnigen und im Glauben Irrenden auf in dein barmherziges Herz. Durch dein Licht führe sie in den Schoß der Kirche. Verweise sie nicht aus deinem Schutz, sondern hilf, dass auch sie die Freigebigkeit deiner Barmherzigkeit loben. Ewiger Vater, blicke gnädig herab auf die Seelen der Heretiker und Abtrünnigen, welche verstockt, in ihren Fehlern verharrend, deine Gnaden missbraucht haben. Schaue nicht auf ihre Bosheit, sondern auf die Liebe und das Leiden deines Sohnes. Gib, dass sie bald zur Einheit der Kirche zurückkommen und zusammen mit uns deine Barmherzigkeit ewig verherrlichen. Amen. Rosenkranz zur göttlichen Barmherzigkeit. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes unseres Herrn Jesus Christus. Zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes unseres Herrn Jesus Christus. Zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Amen. Jesus, ich vertraue auf dich.